Diggt das. Die Truhe des Alchemisten. Das is Kamahl. Das die Kisten. Kann ich mir gar net vorstellen. Da is doch der Alchemist, oder? Das is sei Hütten. Der will reinschauen. Stört di das? Oh Gott, der schaut schon. Vielleicht die Nummer. Die Schleichnummer. Wie Sam Fisher. Is das die Kisten? Oh, schau dir das an. Das braucht er net. Brauch ich. Wahrscheinlich werden se mich bald aufhängen. Wenn ich ständig klau. Da is e Kisten, schau. Da is. Kann's die sein? Die schaut wertvoll aus. Kommt keiner. Schau mol noch. 500 Gold. Das war die schön. Was will er? E Wolfsfell. Nemm ich mit. Und was is damit? Schau mol, Effe. War ich da schon drin? War ich noch net drin. Da war ich noch net. Schatulle. Gold. Was? Alles unter der Ladentheken. Und lauter Kisten. Eine Freude. Noch mehr. Also so Kleinzeug, gell? Aber nemm ich mit. So, was noch? Im Regal haben wir nix gesehen. Da vielleicht noch. Rohstahl, ja gut. Auf jeden Fall haben wir wieder ein bissel Krempel. Da oben drin war ich schon, gell? Der will bei dir auch noch schauen. Hey du! Was? Was schleichst du hier rum? Nix, nix. Gottes Willen. Schleichen ist verboten. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Mir fehlen nur 20 Punkte. Woher krieg ich die? Den Ork, gell, den hab ich schon geplündert. Der Urkrass. Den hab ich schon ausgeraubt. Was gibt's eigentlich da oben? Jetzt schau mol da, Vieh. Oh, schau, da hängen schon ein paar Diebe. Da werd ich bald dabei hängen. Wenn ich lang weiterklau. Da seh ich schon wieder was. Brauch ich. Unbedingt. Oh, noch mehr schön. Lauter Kräuter. Alles für mich. Gut, haben wir noch was? Da ist noch was. Halt, nein, noch. Und da im Gebüsch noch. Und am Friedhof, schau, da gibt's auch noch Kräuter. Da haben schon die geschundenen Sklaven vergraben. Okay, gibt's denn da hinten noch was? Schau mal hinten. Eine Höhle. Oh, eine Höhle. Wahrscheinlich Goblins. Was? Keine Goblins, schön. Gar nix. Sackgassen. grad Krötenwurz. Weiß gar net, ob ich das Krötenwurz irgendwann benötige. Wahrscheinlich net, weil's zu viel davon gibt. Vielleicht für andere Rezepte. So, was is da drüben? Da stehen se rum schon, die Burschen. Oh Gott, is das eine Arena schon? Schaut das aus. Oh, Heilpflanze. Damok, du net da. Stör mich nicht. Gut, stör net. Halt! Keinen Schritt weiter! Nein! Wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Ach so. Da wär erst eine mit mehr Vertrauen. Fadi. Steig mit mir in die Arena, wenn du dich traust, Schwächling. Geh zu Arok und sag ihm, dass du kämpfen willst. Was? Ich möcht gar net kämpfen. Warum? Ich soll mit dem in die Arena steigen. Grad, dass er mich net auffordert, dass ich mit dem ins Bett steig. Arok. Na gut, in der Arena kämpf ich erst später, oder? Weiß net, ob ich dem gewachsen bin. Ich schau mal, vielleicht find ich noch den Rebellenuntergrund. Den soll ich auch noch finden. Komm ich da runner, ohne dass ich mir was brich? Okay. Pass auf, mal kurz zwischenspeichern. Cyrus. Serok, ich hab mal gemeint, er is es, oder? Pass auf, mir fallt mir noch was ein. Mir fallt noch was ein. Mir fallt jetzt noch der Typ ein, der da draußen steht. Is der noch da? Da is doch einer geflüchtet und steht da hinten. Zumindest is er letztes Mal da hinten gestanden. Da is er noch schön. Der Harek. Was hast du mir zu sagen? Ich komme aus dem Nest hier und es gibt bestimmt einiges, womit ich dir helfen kann. Also, willst du die paar lumpigen Goldstücke für meinen Kopf oder hilfst du mir, hier wegzukommen? Wo willst du denn hin? Bring mich nur am Dorf vorbei, zum Jäger Jens. Ich werde mich bei ihm eine Weile verstecken und kann mal wieder was Anständiges essen. Eine Hand wäscht die andere. Ich mag ein Hasenfuß sein, aber ich bin recht wendig und agil. Wenn du mir hilfst, kann ich dir vielleicht etwas von meinen Fähigkeiten zeigen. Okay, geh mit. Ich bring dich weg. Gut. Ich soll den zum Jens bringen. Der is doch da vorn, gell? Der Jägermeister. Kommst du? Machen die Ärger, net, oder? Juckt keinen. Also das Stückl hätt er selber auch rennen können, schön. Die 5 Meter. Der gleich ums Eck. So, Jens, ich bring da einen Freund. Ich hab dir einen Gast mitgebracht. Harek muss eine Weile untertauchen. Alles klar, er kann eine Weile bei mir bleiben. Danke, Mann. Das werde ich dir nicht vergessen. Ich werde dich dran erinnern, wenn ich mal was von dir brauche. In Ordnung. Hier, nimm wenigstens diese Tränke. Du wirst sie brauchen. Akrobatik lernen. Ach so. Bei dem wär ich Akrobat. Dann kann ich im Zirkus auftreten. Du musst noch mitgrillen. Kriegt er jetzt 11 Stück. Das heißt, ich bin wieder bestens versorgt. Und jetzt wer ich mal da drin noch ein bissel plaudern. Was, ja noch was? Mach hier nicht noch mehr Ärger. Ich hab noch gar nicht angefangen mit Ärger zu machen. Es geht erst los. Er da? Ich bin mir sicher, du hast noch zu tun. Allerdings, ja. Hab noch zum Tor. Am liebsten dät ich die Schweine schlachten, aber ich glaub, dann sind ma beleidigt. Was is das da? Schön ein Wachturm. Und man sieht nimmi mehr drüber. Er is ja hilfreich, der Wachturm. Am besten, du erledigst das selbst. Zeig mir deine Ware. Der hat noch Dietriche, pass auf. Du solltest meine Nimm mir mal mit. Möglich ist alles. Ich denk darüber nach. Pass auf, Schild, brauch ich gar nicht. Einige Probleme erledigen sich von selbst. Jetzt hätt ich 5000, ich kannt eigentlich. Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Ich kannt mir eigentlich die Rüstung kaufen, schön. 5000 kostet die. Da war jetzt ein ziemlich blank, aber Moment. Das auch noch. Hör bloß auf mit der Scheiße. Weg mit dem Zeug. Das hätte ich dir vorher sagen können. Rohstahl, weg. Dann krieg ich ein bissel was. Dann kaufen wir jetzt die Rüstung schön. Für 5000, die leichte Ork-Söldnerrüstung. Ich glaub, das lohnt sich. Kann dir doch egal sein. Du bist in Ordnung. Glaubst du wirklich? Jetzt bin ich ziemlich blank, gell? Ich denk darüber nach. Der letzte Scheiß. Jetzt hab ich's auch, gell? Gut. Hör bloß auf mit Hab eine neue Rüstung. Und solltet mir einstecken, oder? Tät ich sagen. Diebeshandwerk, brauch ich nicht. Später wieder. Und der da? Banditen jagen. Ach so. Er wollt doch Banditen jagen. Kann man machen. Lass uns Banditen jagen gehen. Ha, sehr gut. Lass uns Ortega einen Besuch abstatten. Die Sau muss irgendwo hier in der Küstenregion seine Räuberhöhle haben. Sag Bescheid, wenn's losgeht. Komm mit. Los geht's. Die Banditenplage der Küstenregion. Und Cyrus begleitet uns. Kann gefährlich sein für die, gell? Cooper hat's nicht überlebt. Also mein Kumpel war. Ja, pass auf, wo will er hin? Küstenregion. Wildnis. Der Boss dieser Bande heißt Ortega. Er sammelt seine Beute in seiner Höhle irgendwo im Norden. Norden? Das heißt in der Richtung. Was? Da unten ist die Küste, oder? In der Küstenregion. Wenn er sagt Norden, dann muss ich ja da mit. Zumindest sagt der Kompass, sagt da mit, gell? Norden. Das kann ja lustig werden. Keiner kennt sich aus. Norden. Das heißt ja in die Richtung. Eine Küste haben wir da unten, gell? Aber wenn er sagt im Norden, das heißt dann irgendwie da um mich. Wer faucht? Wölfe. In den Norden, dort ist eine Höhle. Aber Küste haben wir doch gar nicht mehr. Ich renn mal voran, mal schauen, wo wir hinkommen. Ich weiß noch nicht. Was steht da? Ardea. Was? Da komm ich nach Ardea.